France Bleu Elsass. Und eine Neuigkeit, es ist, dass wir jeden Tag Gast im Studio haben, miteinander durch, schon einmal auf France Bleu Elsass, aber noch recht auch auf France 3 Alsace in der nächsten Sendung 9h50 le matin mit dem RWS Becher. Wir werden da drinnen sind, in 10 Minuten genau wird's anfangen. Verrappeln es nicht. Also heute Morgen haben wir unseren ersten Gast, es ist der Albert Heinrich, wie mit uns ist. Bonjour Albert. Bonjour. Ich bin also von der Maison Albert Schweitzer. Ich habe einen schönen Vornamen, würde ich sagen. Gell? Ja, es ist nicht wegen Schweizer, aber ich bin ganz stolz auf den Vornamen. Ein Schnitzer hat er auch, das kann ich sehen auf France Bleu Elsass. Ein schöner Bord. Und der Albert Schweitzer, ein wichtiger Elsasser, gell? Ein richtiger Elsasser, und man kann nicht neben dran durchgehen. Heute, vor 52 Jahren, ist der Albert Schweitzer in Lambaréné gestorben. Und da ist ein Haus, wie für ihn gewidmet ist. Man findet viele Sachen von ihm und über ihn auch, gell? Ja, natürlich, das Haus in Ginspach, wo er Bäuerlo hat, an 28, hat man besuchen, vom Dienstag bis am Samstag. Und wir machen Vierungen, wenn die Leute kommen, in Elsassisch, in Deutsch, natürlich, in Französisch, sogar in Russisch, eine Kollegin, die sie Russisch macht. Und da findet man alles, das Leben vom Schweizer, wir reden von der Musik, von der Philosophie, von der Theologie und natürlich vom Spital in Lambaréné. Da kann man verschiedene Sachen sehen, wie er im Leben benutzt hat, aber auch über ihn erfahren. Dann sind viele Sachen, wie man nicht weiss, über ihn. Er ist aber weltbekannt und da kommen Leute von überall, gell? Ja, sowieso. Es kommen immer noch ein Haufen Leute, so Amerika, Japan, Afrika, natürlich Deutschland, Schweiz und Frankreich, aber auch aus der ganzen Welt. Und da gibt es immer auch Neuigkeiten, immer auch Ausstellungen, schöne Sachen, wie wir auch sehen. Und da zum Beispiel sind so viele Sachen über den Albert Schweitzer. Er hat Musik gespielt, Orgelmusik, wir werden ein bisschen später davon reden, aber es ist auch ein Doktor, wie weltbekannt ist, hauptsächlich auch in Lambaréné, gell? Ja. Und da ist ein bisschen auch rausgekommen, Albert Schweitzer, von Gunspach bis auf Lambaréné. Ja. Das habe ich da in der Hand, die haben es uns gebraucht. Was erfährt man da drinnen in dem Buch? Das ganze Leben vom Schweizer, Foto meistens, donc Deutsch und Französisch kommentiert und natürlich auch ein bisschen Text, aber surtout ein Haufen Foto über den Schweizer, über das Spital, über die Konzerte, die er gemacht hat und die Biere, die er geschrieben hat. Es hat genug Verstand in der Welt, aber zu wenig Herz, das hat er zum Beispiel auch geschrieben. Ja. Und sind andere Sachen da drinnen. Wie nach China erfahren in dem Beispiel Albert Schweitzer von Gunspach nach Lambaréné. Wie kann man das Beispiel finden? Das kann man im Haus finden von Ginspach. Ja. Das haben wir immer noch zur Verfügung für die Leute. Also, man nur telefonieren oder mit Internet kann man so bestellen oder direkt auf Ginspach kommen, natürlich. Und wenn ist in der Ofen? Das Haus? Das Haus ist also auch vom Dienstag, vom 9 Uhr ab, bis am Samstag, am 18 Uhr. Und so wie ich dort arbeite, ihr seid Guide, gell? Ihr macht die Führungen. Also, und was, wenn ihr etwas sagen in die Leute, wie kommen, was müssen sie unbedingt sehen, wenn sie kommen und nicht verrappeln? Nicht verrappeln. Auch etwas wäre in der Hand gehabt. Ja, etwas in der Hand gehabt. Der Afrikanerkopf, den er im Büro hat, sein Büro natürlich, wo so erhalten ist, wie er es verlassen hat, an 59. Alles, was in diesem Zimmer ist so, wie er es angestellt und anerkannt hat. Das müssen wir einmal im Leben sagen. Man spielt noch sogar, wie der Schweizer so noch ein bisschen in diesem Büro ist und schafft. Und was sagen die Leute, wenn sie kommen? Ja, sie sind immer begeistert. Meistens kennen sie ihn nur als Doktor oder Friedensnobelpreisträger. Aber sie sind dann noch immer überrascht, dass er auch noch Musikant war oder Theologe und Philosoph. Ne? Er war ja auch Pfarrer in Straßburg, in der St-Nikolaus-Kirche, und Organist in der St-Thomas-Kirche. Und ihr habt noch eine Freundschaft mit Lambaréné, gell? Ich arbeite viel mit Lambaréné auch. Ja, wir arbeiten mit Lambaréné, auch mit Kaisersparri, wo er geboren ist. Man kann dort auch sein Haus passieren. Dort ist er leider nur geboren. In Ginspach ist er richtig aufgewachsen. Er hat ja immer gesagt, meine Wurzeln sind in Ginspach, im Münstertal, wenn ich auch ein Waldbürger bin. Weil bei ihm der Doktor, der Albert Schweitzer, wie man also bei ist, mehr erfahren können darüber. Jeder da im Haus Albert Schweitzer in Gunspach. Wie sind ihr genau in Gunspach? Ist ganz einfach zu finden. Gunspach ist ein grosses Dorf. Also auf der Münsterstraße am 8.
oder auf Münsterstrasse. Man kann es nicht verfallen, süß vom Schweizer. Das kennen alle im Münstertal. Und sind viele Besucher jedes Jahr als mehr, Weigel? Ja, sind immer überrascht und kommen viel mehr Leute jetzt schon 4-5 Jahre. Unsere Direktorin Jenny Litzelmann hat ein bisschen Publizität gemacht, also ein bisschen überall, auch in der Schule. Wir gehen in die Schule und es kommen viele Junge. Das macht uns natürlich Freude. Die älteren Leute meistens kennen, aber die Jungen kennen auch so Lehrer, wenn sie mit dem Professor oder mit dem Pfarrer kommen. Und natürlich begrüßen wir alle von der Maison Albert Schweitzer, wie uns auch eine CD gegeben haben, da wie wir auch noch hören, wie der Albert Schweitzer einen Vortrag gegeben hat, aber auch wie er Musik gespielt hat. Wir werden so ein Stück davon hören, ein bisschen später auf France Bleu Elsass. Denn in ein paar Minuten werden wir direkt auf France 3 Alsace durchgehen, in der Sendung 9h50 le matin. Und das ist in ein bisschen mehr wie 3 Minuten, verroppelt es nicht, auf ihrem Sender, auf Elsass. Ich komme mit. France Bleu Elsass. Der Papa ist im Zuchthaus, Mama ist im Buff. Kinder laufen rum mit dem Hosenladen auf. Ist der Hosenladen Boogie? Ist der Hosenladen Boogie? Ist der Hosenladen Boogie? Hosenladen Boogie Blues. Der Papa ist nicht gestrahlt, Mama ist verkürzt. Die kleine Mädel sitzt im Kästl, spielt sie an der Büste. Ist der Hosenladen Boogie? Hosenladen Boogie. Ist der Hosenladen Boogie? Hosenladen Boogie Blues. Der Papa ist nicht heim, Mama gibt von uns. Kinder ist im Faktor 3 hoch und sagt der Rüß. Ist der Hosenladen Boogie? Ist der Hosenladen Boogie? Ist der Hosenladen Boogie? Hosenladen Boogie Blues. Der Velo mit dem fährt doch so schnell. Sein Bibel ist begeistert und spielt ihn an der Schelle. Hosenladen Boogie. Ist der Hosenladen Boogie. Ist der Hosenladen Boogie. Hosenladen Boogie Blues. Hofer, hofer, Hosenladen Boogie. Hofer, hofer, Hosenladen Boogie. Hofer, hofer, Hosenladen Boogie. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie Blues. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie Blues. Hat der Rudi, Vetter uns im Hüt. Sie bringt zum Wackeln und bloß den so gut. Ist der Hosenladen Boogie? Ist der Hosenladen Boogie? Ist der Hosenladen Boogie? Hosenladen Boogie Blues. Der Berner hat den Stiefel, Graben uns im Hemd. Sie Bibel meint's lang nicht und geht den Schauen fremd. Ist der Hosenladen Boogie? Der Hosenladen Boogie. Ist der Hosenladen Boogie. Hosenladen Boogie Blues. Wir sehen jetzt schon am Ende von deren Melodie. Der Ferner meint lang und ich auf der Glied. Ist der Hosenladen Boogie. Ist der Hosenladen Boogie. Ist der Hosenladen Boogie. Hosenladen Boogie Blues. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie Blues. Hoppa, hoppa, Hosenladen Boogie Blues. Der Hosenladen Boogie mit dem Armageber auf France Bleu Elsass. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch.
Bonjour Hervé, bonjour Ihnen alles. Freut uns für mit euch zu sein und wir wünschen euch natürlich alles Beste. Wir gratulieren euch zu der neuen Sendung. Und da sind wir jeden Tag auf France Bleu Elsass mit euch, mit dem Gast zum Beispiel. Und jetzt sind wir mit dem Albert Heinrich von der Maison vom Albert Schweitzer. Bonjour Albert. Bonjour. Ich bin also von der Maison Albert Schweitzer. Ist schon gestorben seit 52 Jahren. Und jedes Jahr gehen wir ein Ehrungskonzert in Münster. Ja, über 40 Jahre schon, nach seinem Tod jetzt, geht es ein Konzert an seine Ehre. Und dieses Jahr ist es am 10. September, am Sonntag, in Münster. Ich muss klar sagen, also so ein Wandelfest ist in Münster, also kommen alle. Es ist nicht nur Musik, aber auch Kultur, elsässische Kultur. Also da und auf dem Konzert wird natürlich Bach und Mendelssohn gespielt. Das ist in der protestantischen Kirche also. Und da kann man auch noch recht vielleicht das Haus vom Albert Schweitzer sehen, wie wir sogar ein Projekt haben für das Vergrößern des Jahres. Aber zuerst von dem Konzert am 10. September, ihr habt es gesehen, es werden verschiedene Lieder gespielt. Da zum Beispiel der Albert Schweitzer, man weiß, dass er ein Fan ist vom Johann Sebastian Bach, gell? Ja. Aber nicht nur. Nicht nur, er hat auch César Franck gespielt, Mendelssohn, Widor, aber wirklich als ein Spezialist und ein Fan von Bach-Musik. Wann fängt es an am 10. September? Am 5. also um 17 Uhr in der protestantischen Kirche von Münster. Alle laden wir natürlich ein. Gibt es noch ein paar Plätze? Es ist noch Platz, wir haben aber an der Weide Dumla, dann es ist richtig ein grosses Konzert mit einer Jugendsymphoniekonzert von Basel mit einem Choral von 40 Personen, die mitsingen. Und natürlich ist es immer für einen guten Zweck. Immer für einen guten Zweck, für das Spital und für das Haus vom Albert Schweitzer. Also ist es kostenlos, aber man kann immer etwas geben, gell? Man kann immer etwas gehen, wenn man nicht geht, wenn man zufrieden ist von der Musik, die man gehört hat. Am 10. September in der protestantischen Kirche. Mehr Informationen finden wir hier in der Maison Albert Schweitzer. Ja, können telefonieren oder sogar auf Internet können ruhig Fragen stellen. Und die ist also in Gunspach? In Gunspach, ja. 16 wie 8 Münsterstrasse in Gunspach. Und da finden wir alles über Albert Schweitzer und immer neue Ausstellungen. Da laden wir euch alle ein und schon einmal für das Konzert, wie man hört. Es ist richtig der Albert Schweitzer, wie wir hier spielen. Und das hat uns ganz gut die Maison von Albert Schweitzer gebraucht heute Morgen. Das wäre es für heute. Wir wünschen euch einen schönen Tag und bis morgen wieder. France Bleu, France Bleu. Jeden Montag haben wir das Restaurant von der Ruhr. Wie es noch ein bisschen schien ist, momentan fahren wir eine Fermauberge von Gießen besichtigen. Willi, das ist schön.